Der Pedigero Portugues ist eine von der FCI anerkannte portugiesische Hunderasse. Herkunft und geschichtliches Der Pedigero Portugues ist eine alte, portugiesische Jagdhundrasse. Der portugiesische Zuchtverband geht davon aus, dass die Rasse sich aus dem Podengo de Mostra entwickelt habe, der im 14. Jahrhundert lebte und bereits das typische Verhalten der Vorstehhunde gezeigt habe. Dieser wurde vor allem zur Feignerei eingesetzt. Der Name der Rasse enthält das portugiesische Wort Perdiz für Rebhuhn. Der Rassetyp liegt seit Jahrhunderten fest. Beschreibung Der Pedigero Portugues wird bis zu 60 cm groß und 27 kg schwer. Gelb und braun, einfarbig oder mit weißen Flecken fasse Hennes Fell mit kurzem, kräftigen Haar, gut anliegend, nicht zu weich, aber dicht. Die Ohren sind mittelang, dünn, weich und von feinem, dichtem und kurzem Haar bedeckt. Die Ohren ist mittelang, dünn, weich und von unten, nicht zu weich, aber hierbei der Rasse ein 10-6-7-6-6-6-7-6 ska.